Heute möchte ich euch den neuesten Flinker aus der Reihe Stronger With You vorstellen, den Only. Genau wie seine anderen Vertreter aus der Reihe ist eine der Hauptbestandteile die Kastanie. Ergänzt wird die Kastanie hier mit zitrischen Noten, die vornehmlich durch die Grapefruit realisiert wird. Im Dry Down gesellen sich dann noch süße Noten durch Vanille zum Beispiel dazu und bilden die klassische Stronger With You DNA ab. Stronger With You Only ist der frischeste Kandidat aus der Reihe und ersetzt wohl oder übel den Freeze. Seht ihr das bisher mal als frischen Anliegen. Stronger With You Only der frischen Duft. Wenn euch dieses Video gefallen hat, dann live es doch und abonniert doch gleichzeitig den Kanal. Das bleibt euch sehr viel. mitUNKG an bei Vielen Dank.